Ludwig Thoma, des Dichters Klage Was bin ich für ein großer Lump? Ich lebe das ganze Jahr auf Pump, ich stecke tief in Schulden. O Himmel, Herrschaftsabarlott, ich treibe mit dem höchsten Spott, wie lange wird man's dulden? Die Tante sprach, mein liebes Kind sei nicht so, wie die anderen sind. Mich freut nicht, was ich sehe. Nimm dir ein hübsches Mädchen nur mit voller üppiger Figur, begib dich in die Ehe. Und gestern Abend der Herr Rat, der sagte, es ist wirklich, Schatz, Sie haben doch Talente. Sie würden sicher Sekretär und später auch noch etwas mehr mit einem Staatspatente. Mein Onkel, der ist ziemlich kühl, wenn er mich sieht. Dann wird ihm schwül, er geht mir durch die Lappen, er sieht sich nach nem Laden um, er geht geschwinde, hintenrum, er glaubt, er muss berappen. Ich bin entgleist als Existenz und kenne selbst die Konsequenz in unserem Staatsverbande. Mit mir, da geht's noch einmal schief. Ich sinke noch einmal sehr tief. Es ist ne Affenschande. Ludwig Thoma des Dichters Klage Gelesen von Helge Heinold Und Ludwig Thoma des Dichters Klage Gelesen von Helge Heinold